Was ist wohl das Schönste auf unserer Welt? Das Bett! Was ist, was dem Menschen am besten gefällt? Das Bett! Wo wird man geboren, wo schläft man so fein? Wo geht's so schwer raus und so leicht wieder rein? Ins Bett! Ins Bett! Ins Bett! Wo trägt man kein Ballgleit, als ging es zum Sand? Im Bett! Wo rutscht man nicht aus, tritt kein Hund auf den Schwanz? Im Bett! Wo ist man geschützt vor des Nordwindes auch? Wo fährt uns kein Automobil übern Bauch? Im Bett! Im Bett! Im Bett! Wo ist wohl der Ort, da noch niemand erfrohr? Im Bett! Wo zieht man sich selber das Fell übers Ohr? Im Bett! Wo liegt man gern gerade und ebenso gern krumm? Wo laufen die Dierchen oft dutzend weit rum? Im Bett! Im Bett! Im Bett! Im Bett! Darum, liebe Leute, habt fröhlichen Mut im Bett! Lasst schimpfen, lasst schimpfen die Menschen, lasst krauchen die Brut ins Bett! Dreht einfach euch rum, lasst auf schallenden Gesandt! Oh, rutscht mir doch alle den Buckel entlang! Im Bett! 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 Im Bett